Unser neuer MAJ5 kann mit den zum Beispiel alten MAJ4-Motoren betrieben werden. Die alten Programme können in das neue Motion-System konvertiert werden. Wir haben unsere 26-Bit-Encoder, wo wir sehr genau unsere Tuning-Einstellungen machen können. Und zum anderen unsere neue TSN-Technologie, mit der wir sehr viel schnellere Taktzeiten zwischen Servoverstärker und Motion-System arbeiten können. 32,5 Mikrosekunden an Taktzeit, so circa das 8-fache sind wir schneller geworden. Unsere neue MAJ5-Serie hat aber auch noch weitere Vorteile. Und zwar ist es nun möglich, verschiedene Motorklassen mit verschiedenen Verstärkerklassen zu kombinieren. Ich kann zum Beispiel einen 200 Watt Motor mit einem 400 Watt Verstärker kombinieren. Ich kann 200 Volt Class Motoren mit 400 Volt Class Verstärkern antreiben. Wir haben natürlich auch zum ersten Mal Mehrfachverstärker, die zum einen mit unserem eigenen Netzwerk CC-Link iField TSN laufen, mit EtherCAT. Aber natürlich haben wir auch Lösungen mit Profinet und Ethernet IP, Modbus, unserem eigenen CC-Link iField Basic und TCP-Verbindungen. Der Torque konnte jetzt von maximal 350% auf 450% und gleichzeitig unsere maximale Geschwindigkeit von 6000 auf 6700 Umdrehungen pro Minute erhöht werden. TSN ist wahrscheinlich in aller Munde und wir sind die erste Firma, die in der industriellen Umgebung das TSN-Netzwerk nutzt. Time-Sensitive Network bedeutet nichts anderes als meine Protokolle, die ich schicke und bekomme, haben immer einen Zeitstempel mit integriert. Das heißt, es ist viel einfacher, die richtige Fehlerursache zu finden, weil ich einen zeitlichen Zusammenhang eben hier habe. Und gleichzeitig die verkürzte Zykluszeit. Ich kann viel schneller mit meinen Geräten kommunizieren, weil sie natürlich immer wissen, wann sie antworten müssen, wann sie Informationen bekommen. Die Sicherheitstechnik ist schon komplett in unserem MAJ5 Verstärker integriert. Möchten Sie STO, Safe Talk Off, Safe Stop 1, 2, sichere Geschwindigkeit, ein sicheres Inkrement fahren, können Sie das alles machen ohne ein zusätzliches Modul. Sie benötigen also keine zusätzliche Lizenz etc. und können es sofort mit unserem gesamten Motion-System eben abbilden. Oft ist es so, dass der Instandhalter gar kein Notebook zur Hand hat. Und hier haben wir eine Funktion in unseren HMIs eingebaut, die sogenannte GOT-Drive-Funktion. Auf dem HMI ist schon eine vordefinierte Benutzeroberfläche, die Sie anpassen können, wo schon alle Informationen von unseren Servoantrieben hinterlegt sind. Ich kann zum Beispiel Fehler auslesen, Manuals mir anschauen, Parameter ändern, Funktionen auswählen, wie zum Beispiel die Tuning-Funktionen. Und habe so die Möglichkeit, ohne meinen PC mit dabei zu haben, genau auf dieselben Funktionen Zugriff zu haben. Mein Name ist Daniel Sperlich und arbeite jetzt schon seit 6 Jahren hier. Angefangen als Support Engineer und danach ein Exkurs nach Japan für 3 Jahre in das Entwicklungszentrum. Und dort habe ich natürlich tiefe Einblicke gehabt, einmal in die Entwicklung, wie läuft es ab in Japan und hatte jetzt die Chance, in das Hauptquartier hier nach Deutschland zurückzukommen, nach Ratingen und bin Produktmanager für Servomotion und Compact SPSen.